Heiligen Birgitta, Christi, tiefe Wunden, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. O Jesus, du Abgrund der tiefsten Barmherzigkeit. Um der Tiefe, deine Wundwillen, welche das Mark deine Gebeine durchdrangen, bitte ich dich, ziehe mich aus dem Abgrund der Sünden hervor. Und verbirg meine Seele in deinen heiligen Wunden vor dem Angesicht deines strafenden Gottes, Zornes. Damit ich nicht deiner Gerechtigkeit anheimfalle. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder. Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken, deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. O Jesus, Sohn Gottes, geboren aus Maria, der Jungfrau. Zum Heile der Menschen gekreuzigt, nun im Himmel herrschend, erbarme dich unser.